In der Ausstellung Adi Adidang, Korea, Faszination für ein verschlossenes Königreich, zeigen wir zum ersten Mal eine größere Auswahl von Objekten, ungefähr 120 Werke aus der bislang unbekannten koreanischen Sammlung des Ethnologischen Museums der Staatlichen Museen zu Berlin. Zu Beginn der Ausstellung begrüßen uns zwei Wächterfiguren, sogenannte Tangsen, die früher und auch heutzutage teilweise noch an Ein- und Ausgängen von Dörfern positioniert werden, um das Böse und die bösen Geister aus den Dörfern fernzuhalten, die zum Teil auch aber als Wegemarkierung und zur Orientierung von Passanten dienten. Der Einführungsraum der Ausstellung funktioniert darüber hinaus auch als Einführung in die joseon-zeitliche koreanische Gesellschaft und zeigt auf, welche Glaubensrichtungen und welche Philosophien und welche Religionen es dort gegeben hat. In der ersten Sektion der Ausstellung werden die sogenannten Literaten, die Oberschicht der koreanischen joseon-zeitlichen Gesellschaft, thematisiert und eingeführt. Die Literaten teilen sich auf in sogenannte zivile Beamte und militärische Beamte. Auch darauf geht die Ausstellung ein und man kann zum Beispiel auch eine vollständige Rüstung, Prunkrüstung sehen mit Mantel und Hut. Es gibt außerdem die seltene Gelegenheit, zwei Porträtmalereien aus dem National Museum of Korea in Seoul hier zu bewundern. Das sind Malereien von neokonfuzianischen Beamten und Literaten aus der Joseon-Zeit, aus dem späten 18. und auch aus dem frühen 20. Jahrhundert, die besonders die Feinheit koreanischer Porträtmalerei vor Augen führen. Wir haben darüber hinaus zwei zeitgenössische Künstlerinnen dazu eingeladen, Werke für die Ausstellung zu kreieren. Korea ist aus der Reiseliteratur des 19. Jahrhunderts als Land der Hüte bekannt. Die ersten westlichen Diplomaten, Forscher und auch Abenteurer sind vor allen Dingen über die vielen Hüte- und Kopfbedeckungen gestolpert, als sie Korea entdeckten. Wir haben aus diesem Grund Fiona Bennett, eine in Berlin ansässige britisch-deutsche Hutmacherin und Künstlerin, eingeladen, sich unsere Sammlung joseon-zeitlicher Hüte anzusehen und auf dieser Basis eigene Kreationen zu entwerfen. Neben den 3 Couture-Hüten, die Fiona Bennett für unsere Ausstellung kreiert hat, hat sie auch eine Installation mit dem Titel Talking Heads für uns gebaut. In dieser Installation erzählen 3 koreanische Hüte, der Hut einer Braut, der Hut einer Gelehrten und der Hut einer Schamanin, aus ihrem eigenen Leben als Hüte. Wir haben bewusst 3 weibliche Sprecherinnen ausgewählt, weil eine Sektion in der Ausstellung auch der Rolle der Frau in der Joseon-Zeit gewidmet ist. Man kann dort sehen, wie unterschiedlich die Rollen von Frauen gewesen sind. Zum einen mussten Frauen der Oberschicht sich verhüllen, wie anhand von historischen Fotografien aus dem Archiv des Museums gesehen werden kann. Zum anderen wiesen Frauen der Unterschicht auf die Geburt eines Sohnes hin, indem sie ihre freie Brust zeigten. Wir haben eine weitere zeitgenössische Künstlerin dazu eingeladen, in unserer Ausstellung teilzunehmen. Inspiriert haben mich die beiden Ölgemälde des koreanischen Malers Bae Unsong dazu, auch Jae-din Hong einzuladen. Bae Unsong hat Anfang des 20. Jahrhunderts als erster koreanischer Künstler im Westen studiert, in Berlin und in Paris. Jae-din Hong hat nach einem Studium der Malerei an der Hongik University in Seoul ein Studium der europäischen Kunstgeschichte an der Freien Universität zu Berlin absolviert. Bae Unsong verbindet in seinen Werken koreanische und westliche Themen, aber auch Techniken, ebenso wie Jae-din Hong, die den Blick von Korea aus nach Deutschland oder nach Berlin zurückwirft. Eine Sektion in der Ausstellung ist dem Thema Masken- und Maskentheater gewidmet, das auf eine lange Tradition zurückblickt und auch zum Teil heute noch aufgeführt wird. In diesen Maskentheatern ging es darum, kritisch, aber auch auf humorvolle Art und Weise Kritik an der herrschenden Elite zu üben.